Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weisch es. Also weisch du de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Ja, besser spät als nie, sag ich aber. Oha, wie es schön leuchtet. Oh, du noch? Ah, das bist du gewesen. Hey, Jungs, oder? So, stell mal da einen Kreis schnell, Jungs. Oder? Ja, wir warten auf euch, wir wollen schnell eine Besprechung. Sorry, Was haben wir gemacht, Jungs? Ich schwöre, es ist ist er gewesen. Es ist er gewesen. Bro, Ja, alles gut, Bro, alles mal gut. Fresse, wir stehen im Kreis. Ja, ne, also, Jungs, ich bin ein bisschen nervös, ich schwöre dir, Mann. Bro, stehen Also- alle drinnen, alle im Kreis. Ja, da, Mann, mach schnell eine Beatbox, komm. Nein, Das hast mich sofort. Was soll diese Scheiße? Du bist schuld. Du alleine. Du bist schuld. Du immer. Also, gebet. Also, wie viel sind wir jetzt da? Es Da geht stehen wir am darum, Rand vom G. Kreis. Hey, aber die sind auch neu. Ey, was kommen die in den Kreis rein, Jungs? Nicht nur ich. Am Dass Rand wir- vom am Kreis Rand. stehen. Dass Am wir- Ah, sorry. Aber schon gut. Der Sergei Sorry. steht gerne im Mittelpunkt, aber das wissen wir Sag alle. mir noch einmal Sergei und ich zeige dir Gay. Wie heisst es der? Ja, Wir sind jetzt da 11 Leute. Bro, du hast mir doch Ausweis gezeigt, wo Sergei drauf. Du hast auch ein Hinterzieh gelesen. Aber schon. Also, es geht Chuppi darum, heisst dass wir mal sehen, wie viel dass wir etwa sind, obwohl wir noch nicht offiziell sind, aber es wird in den nächsten paar Tagen passieren. Der Viro ist der Homie, Bro, der ist jetzt die 2, 3 Tage immer zu Sehr uns. gern, Bro. Das ist der, Kuss der geht eigentlich raus. der eigentlich den Staat hat gehabt. So. Der Ich hoffe, ist- ihr habt einen schönen Stream gehabt. Ich hoffe, hast du FIFA gezockt? Ja, ist Ich hoffe, genau ihr habt es gut gehabt. Kollege. Willkommen im Stream. Wir sind hier ein bisschen wieder RP am Spielen. Ich stimme mal das Beste. Hey, G, was hat? Kollege, Bro, du bist Schon deine Schnurren, man hört Bro. alles. RIRP, weiss nicht, was ist das, Mann? Sorry, Jungs, sorry. Lasst Lasst mir jetzt ganz gut zu, Gil. Es tut mir wirklich leid. Ich habe ein bisschen Albträume. Ich habe meine Tabletten nicht genommen. Ein bisschen Angstzustand. Alles Sorry. Wie soll ich den Namen jetzt aufschreiben? Sergei? Chupi, Chupi. Chupi. Wieso Sergei? Ja, Sergei. Hure Bombe hat er Chupi. kassiert. Der, wo links neben dir steht. Freddy. Jo, Freddy. Gut. Freddy, ja. Der mit der goldigen Kette. Das ist Gabriel. Oh, sorry, Bro, sorry. Falsch. Das Gambo-Kind, ja. Gabriel, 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 der Gambo-Kind. Er ist hure hässig, schau. Tschüss, Bro. Es kommt gut, Bro. Es kommt gut. Wer ist der im Weißen neben mir hier? Dein Weißen. Ja, aber mit Joint, Mann. Albert. Wie Albert. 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 Stell dich mal schnell der Runde Albert. vor. Bist so gut. Also, salut zusammen, mein Name ist Paco, ich glaube, die meisten kennen mich. Sonst schaut ihr da das Gesicht am Boden da. Das sagt eigentlich schon viel und so. Ihr wisst Bescheid, ja. Next. Sali, Sali. Also immer Mittelstand vorstellen. Gute Idee. Sergei, ey, meine. Sergei, Chupi, Chupi, ja, ist gut. Hey, nee, Mann. Chupi, stand Ah, an jetzt. ah. Hallo zusammen. Sali allein. Also muss man sich jetzt vorstellen. Also, seid zusammen, ich bin der Chupi. Salut, Chupi. Ja, Sali, Chupi. mehr Morgen, braucht es da Chupi. nicht zum Wissen. Ich bin 18. Ich bin gerne im Habbo Hotel. Geil. Und ja, in der Freizeit tue ich gerne ja, ein bisschen schütteln und abmachen mit Kollegen. Merci. Super, merci Sergei, merci Chupi. Super, danke Chupi, vielmals. Chupi. Next. Ich muss mir den Freddy. Namen merken. Jo, mein Name Sali. ist Freddy Murphy. Sali, Freddy Murphy. Ich, Sali. ja, viel muss ich eigentlich nicht zu mir sagen, nur ich habe den Ferrari, den der Paco möchte. Geil. Freddy kann schießen, genau. Das heißt, der Paco gehört schon dir. Ja, genau. Wir haben ihn nur mal angestellt wegen dem Ferrari eigentlich. Ja, voll. Du weißt. Bei einem Gefecht wird er liegen gelassen. Gabriel El Matador. Ich habe nicht viel zu sagen. Ich habe zwei Kinder, die auch sehr anstrengend sind. Der Rest bleibt bei mir. So, Sally zusammen, So, ich bin jetzt der bin ich Albert One Stone. Meine Hobbys sind Mandala malen Nicht schlecht, nicht schlecht. Und ich kann schlagen, also wir haben es gesehen. Vorher. Yes. Das ist Aber schon ist mal gut. Schießen kannst du nicht, nehme ich an. Hallo zusammen, ich bin der Molim Schneeberger und ja, meine Hobbys sind Cops runterklepfen und sonst so ein bisschen illegale Sachen machen. Kannst schießen. Ja, ich hoffe es doch. Einfach wild im Zeug und ob dann die richtigen Töpfe sehen wir dann. Also, was müssen wir fick dich. Ich sehe, dass man alle grosse Fresse, Mann, und niemand von denen kann schießen, man. Wir sind schon jetzt am Arsch, egal. Also, morgen zusammen. Mein Name ist Matter. Ich habe meinen Rollstuhl verloren. Ich kann hinter. Ich kann sogar Breakdancen. Distanz, Distanz. Alles klar, das ist der. Ja, der wisst. Und sonst, ja, man kennt mich eigentlich in der Stadt als Tuning-Legende. Ich kann Rollstuhl bis zu Autos flicken, alles. Und ja, schießen kann ich nicht, aber Koks nehmen. Sehr gut, das kannst du gut. Hey. Ja, das können wir alle. Ich glaube, das eine greift dann ins andere rein. Also wenn eins Ja, darum wollte ich auch immer Felder. Darum bin ich auf den Feldern am Pflücken, weißt du? Das ist ganz ja, was hat jetzt da? Sehr schön. Der Next. Sehr schön, sehr schön. Jetzt die, die sich noch nicht vorgestellt haben. So, ich bin Steven Dudek. Salut, Steven. Und ja, ich bin auch dabei auf jeden Fall. Kannst du schießen, Steven? Gut. Ja, leuchten kann ich auf jeden Fall, kann gut suchen. Das ist sehr gut. Kannst du noch mal mein Gesicht am Boden? Yes, ah, yeah, baby. Preševa, ich bin erst vor kurzem mit dem Server gekommen, Bro. Hä? Das ist ein Server. Nein, er fickt schon wieder Nein. Er fickt mir alles. Ich schwöre, Bro. Also, ja, mach ich weiter. Salut zusammen, Enrique Ortiz, 29. Gibt es eigentlich nicht viel zum Erzählen. Schwanzgröße. Glatze, Schwanzgröße ist 17 mit Kopf, leider. Ja, so ist das. Salut zusammen. Das ist der Boss, sagt Hallo zum Boss, der Boss. 12. Hallo zusammen, ich bin der Armin Armani. Salut, salut. Wir sind heute alle da, wir sind schön alle da im Kreis. Ihr kennt mich alle mit einer fetten Kette, Jungs. Er ist unser Maskottchen. Und dass es für alle noch schnell klar ist, der Paco ist ein Zwölfer mit dem Enrique. Ja, oder? Yes. Und der Toni mit mir der Elfer. Freut mich, dass ihr alle da sind, Jungs. Ich hoffe, wir rippen die ganze Stadt zusammen.